sprechen heute über ein echtes Einzelstück in unserer Sammlung. Dieser Scania L50 ist der einzige schwedische Lastwagen im PS-Speicherdepot LKW und Bus. Und vielleicht gerade deswegen sind wir besonders froh, ihn zu haben und schauen in der heutigen Folge PS-Speicher TV einmal ganz genau hin. Und damit heiße ich euch herzlich willkommen. Der Hersteller Scania hat in seiner über 130-jährigen Geschichte mehrere Besitzer und Namenswechsel hinter sich. 1902 startete Scania in Malmö mit dem Bau von Einzylinder-Motorenwagen. Dann folgte die Fusion mit Vabis und diese hatte bis 1969 Bestand unter dem Titel Scania Vabis. Dann übernahm der Saab-Konzern. Bis 1995, Ende der 90er, wollte dann Volvo Scania übernehmen. Hat nicht geklappt und seit 2015 gehört Scania nun zur Volkswagen AG. Das hier ist ein LKW aus dem Jahr 1972, ein L50 Super. Das Super steht hier für Turboaufladung. Es ist sozusagen der Nachfolger des L36, ein kleiner LKW mit kurzer Motorhaube, speziell für den Verteilerverkehr entwickelt. Für die letzte Meile. Aber was mache ich hier eigentlich im Wald? Ich bin hier also in Einbecks Innenstadt unterwegs mit 120 PS, 4 Zylindern, einem synchronisierten Fünfganggetriebe von ZF, Servolenkung und einem zulässigen Gesamtgewicht von 12 Tonnen. Die L50 setzt sich übrigens wie folgt zusammen. L steht für Lastwagen, 5 für die 5-Liter-Maschine und 0 für die Generation des damals auf den Markt gekommenen L50. Ich habe vorhin gesagt, dass wir froh darüber sind, dass der L50 in unserer Sammlung ist. Besonders froh ist meine ehrenaktive Kollegin Constanze Schröder. Sie ist nämlich die Patin dieses Scanias. Constanze, was verbirgt sich hinter dieser ehrenaktiven Patenschaft für so ein Fahrzeug? Jeder Ehrenaktive hat die Möglichkeit, ein oder auch mehrere Fahrzeuge als Patenfahrzeuge zu nehmen. Und das heißt natürlich, dass er sich vorrangig um dieses Fahrzeug kümmert, es pflegt, es wartet und dann natürlich die Möglichkeit hat, wenn Events anstehen, wenn dieses Fahrzeug benötigt wird, dass er auch der erste Ansprechpartner ist. Der Scania hat ein zulässiges Gesamtgewicht von 12 Tonnen. Wie ich höre, hast du extra einen Lkw-Führerschein gemacht. War der L50 ausschlaggebend dafür? Es stimmt, dass ich erst vor kurzem meinen Lkw-Führerschein gemacht habe. Ich muss ab und zu mal was Neues ausprobieren und mich hat es immer ein bisschen geärgert, dass ich nicht bei den Großen mitspielen durfte und deswegen jetzt der Lkw-Führerschein. Dann sag doch mal, wie fährt er sich denn? Der Scania ist ja schon ein etwas moderneres Fahrzeug. Der hat ein synchronisiertes Getriebe und eine Servolenkung. Von daher lässt er sich schon etwas einfacher fahren. Was hast du denn als Patin jetzt noch so vor mit dem Fahrzeug? Wie im letzten Jahr nimmt der PS-Speicher dieses Jahr auch wieder an der Deutschlandfahrt historischer Nutzfahrzeuge teil. Und der Scania ist mit dabei und als Patin darf ich den dann auf dieser Fahrt bewegen. Es geht dabei 2000 Kilometer durch Frankreich. Dann wünsche ich dir jetzt schon mal viel Spaß auf der langen Tour durch Frankreich. Und wenn ihr den Scania mal live erleben wollt, kommt ins PS-Speicher-Depot LKW und Bus, jeden Samstag und Sonntag geöffnet. Und wir sehen uns nächste Woche bei einer neuen Folge PS-Speicher TV wieder. Unterstützen Sie den PS-Speicher und werden Sie Mitglied bei den Förderfreunden PS-Speicher.